Alexander Puschkin, der Voivode Nachts von einem Feldzug plötzlich heimgekommen, stürzte gleich, eifersüchtig, ganz entsetzlich, der Voivode zornesbleich in der Gattin schlafgemach, schaute hinterm Vorhang nach. Leer das Bett, da war kein Zweifel. Seinen Schnurrbart zwirbelnd, stumm, Augen rollend wie ein Teufel, streifte er die Ärmel um, schlug die Tür zu, lief hinaus, brüllte, »Satansknecht! Komm raus! Hast den Hund nicht losgebunden! Gerben werd ich dir das Fell! Heimlich ist mein Weib entschwunden! Hol zwei Flinten, aber schnell einen Sack und einen Strick! Ich brech ihr das Genick! In den Garten schlichen beide vorsichtig am Zaun entlang. Donnerkeil! Im weißen Kleide, am Springbrunnen, auf der Bank saß das Weib, und vor ihr dicht stand der fremde Bösewicht. Leise hörten sie ihn klagen, »Nichts von dir gehört mir mehr. Bitter ist's dir zu entsagen. Deine Schönheit kaufte er, Deine weißen Brüste und deine Hände, Deinen Mund!« »Wie viel Jahre sind verflossen mir in Sehnsucht und Verzicht, seit dein Herz sich mir verschlossen!« »Er jedoch litt um dich nicht, winkte nur mit goldenem Lohn, und du warst sein Eigen schon!« »Einmal noch dich anzublicken, ritt ich durch die Nacht hierher, Darf dir nun die Hand nur drücken, Glück dir wünschen, und nichts mehr!« »Und dann muß ich wieder fort, finde Ruh, an keinem Ort!« Als dem Weib die Tränen kamen, sank er vor ihr auf die Knie. Herr und Knecht, indessen nahmen hoch die Flinten, luden sie, lauernd hinterm Busch versteckt, weit die Hälse vorgereckt. Murmeln hörte plötzlich stöhnen der Weivode seinen Knecht. »Seht, wie meine Augentränen, Herr! Ich glaub, ich schieße schlecht. Zitternd fällt mich seltsam an, daß ich gar nicht zielen kann!« »Lump, ich lehre dich noch weinen, elender Heiduckensproß! Spann den Hahn, hör auf zu greinen! Warte, bis ich selber schoß! Hab den Schuft ich abgeknallt, dann machst du die Dirne kalt!« Doch der Bursche konnte nicht warten. Los ging plötzlich sein Gewehr, als der Schußverhalt im Garten lag im Gras. »Sein eigener Herr!« »War's nur Zufall? Zweifellos! Fehl ging sicher sein Geschoss!« »Toniert habe ich mir jetzt!« »Kャumentation« »Fürst! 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 »Fürst!